Herzlich willkommen zu dieser entspannenden Fantasiereise zum Einschlafen. Heute entführe ich dich in eine gemütliche Holzhütte hoch oben in den Bergen, während draußen ein stimmungsvolles Gewitter tobt. Mach es dir bequem und tauche ein in diese Reise der Entspannung und inneren Ruhe. Schließe sanft deine Augen, wenn du magst, und lege dich in deine Lieblingseinschlafposition. Atme nun ganz entspannt in deinen Bauch hinein und versuche deinen Atem nur zu beobachten, wie er kommt und wie er geht. Spüre, wie bei jedem Ausatmen dein Körper ein wenig mehr entspannt und dabei leicht in dein Bett einsinkt. Stelle dir nun vor, du befindest dich in einer gemütlichen Holzhütte inmitten der majestätischen Berge. Das Kaminfeuer knistert und verbreitet eine behagliche Wärme, während die Flammen sanft auf und ab tanzen. Der angenehme Duft von brennendem Holz erfüllt die Luft und trägt zur entspannten Atmosphäre bei. Draußen tobt ein leichtes Gewitter, während du sicher und geschützt in der Hütte in einem großen, kuscheligen Bett liegst und das Naturschauspiel durch ein großes Dachfenster beobachten kannst. Lausche dem sanften und rhythmischen Prasseln des Regens, der auf das Dach der Holzhütte fällt und eine beruhigende Melodie erzeugt. Die Wassertropfen scheinen wie tausende kleine Perlen zu tanzen und vermitteln ein Gefühl von Geborgenheit. In der Ferne ertönt ein Donnergrollen, das den Himmel erbeben lässt und eine geheimnisvolle Atmosphäre schafft. Jeder Donnerschlag erinnert daran, wie kraftvoll die Natur sein kann. Zusammen erzeugen der Regen und der Donner eine einzigartige Symphonie. Das behagliche Knistern und Knacken des Holzfeuers breitet sich im Raum aus und umhüllt dich wie eine warme Decke.
Jeder Funken, der vom brennenden Holz aufsteigt, erzeugt ein flackerndes Lichtspiel und faszinierende Schatten an den Wänden der gemütlichen Holzhütte. Das Knistern des Holzfeuers wird zum sanften Begleiter auf deinem Weg in einen erholsamen Schlaf. Während du im Bett liegst, schmiegt sich die weiche und kuschelige Decke liebevoll um deinen Körper und schafft ein sicheres Gefühl der Geborgenheit. Ihr angenehmes Gewicht auf deinem Körper und die sanfte Berührung auf deiner Haut lassen dich alle Sorgen und Anspannungen des Tages vergessen. Du fühlst dich umhüllt wie von einem warmen Kokon, der dich schützt und dir das Gefühl von Sicherheit vermittelt. Unter deiner Decke spürst du, wie sich deine Muskeln lockern und dein Atem ruhiger wird. Während du in deinem gemütlichen, warmen Bett liegst, kannst du vor dem Fenster den Tanz der Blitze sehen, die den dunklen Himmel erhellen und die Berge kurzzeitig in ein mysteriöses Licht tauchen. Das laute Rauschen des Regens und des Windes, der um die Hütte pfeift, erinnert dich daran, wie gemütlich und sicher es drinnen ist. Du spürst, wie deine Augenlider langsam schwer werden, während du dem Gewitter lauschst und das beruhigende Knistern des Feuers genießt. Du fühlst dich zunehmend entspannt und geborgen, während du das Gewitter von deinem sicheren Rückzugsort beobachtest. Die Klänge und Geräusche des Sturms verschmelzen mit deiner inneren Ruhe und führen dich in einen erholsamen Schlaf. Lass dich nun von den beruhigenden Geräuschen des Gewitters und dem behaglichen Ambiente der Holzhütte in einen tiefen, erholsamen Schlaf gleiten. Spüre, wie alle Anspannungen und Sorgen des Tages von dir abfallen und du dich vollkommen entspannt und geborgen fühlst. Genieße diesen Moment der Ruhe und lass dich von den Klängen des Gewitters in einen erholsamen Schlaf begleiten. Mit jedem Atemzug wirst du ruhiger und ruhiger
bis du schließlich tief und fest einschläfst.